I am Skeptisch! Hast du's gehen nicht, oder was? Echt, du schubst deinen Freund nach oben. Hey, dir wird du Gift. Und jetzt halt viel Spaß mit dem Video. Hallo ihr Leute und Servus zu einer neuen Folge von Minecraft mit mir, Amur. Und heute haben wir wieder einiges vor. Und zwar muss ich heute eine Schaffarm bauen, weil mir ist was ganz Wichtiges aufgefallen. Und zwar ist der 27.10.2024 und in 2 Tagen am 29. ist das große Jubiläum von Minecraft mit Mur. Das heißt, vor einem Jahr genau habe ich die erste Folge ausgebracht. Und das möchte ich ein bisschen feiern, indem dass ich was baue. Und was ich baue, verzeihe ich aber erst in der nächsten Folge, die wo dann an dem Tag rauskommen wird. Aber dafür brauchen wir heute auf alle Fälle eine Wollfarm. Und das war eigentlich auch heute der Plan für die heutige Folge. Deswegen schaut jetzt erstmal, dass wir die Materialien zusammensammeln. Das warten einmal ein Chest, ein Beobachter, ein Trichter, ein Dispenser, eine Schere, eine Trichterlore, ein Rail und natürlich Redstone. Das braucht man in so gut wie jeder Farm. Und das darf ich jetzt erst einmal rauffarmen und wir sehen uns dann, wenn ich die ganze Farm da zusammenbaue. So Leute, ich war jetzt kurz im Nether und habe nochmal schnell ein bisschen Netherquarz Entschuldigung, bin ein bisschen krank. Und ein bisschen Netherquarz geformt. Das braucht man ja für die Beobachter. Und jetzt hätte ich sagen, gehe ich mich schnell zurück ins Dorf, weil da möchte ich die eigentliche Farm auch aufstellen. Einfach nur da, weil da auch unser Spawn ist. Und ja, ich möchte das, was ich bauen möchte für unser Jubiläum, sage ich mal, möchte ich auch am Spawn bauen. Ja gut, dann noch mehr Timelapse. So Leute, ich habe jetzt schnell ein Boot craftet, weil wir müssen da jetzt am Meer auch mal noch schauen. Ich brauche halt nämlich. Ui, da haben so. Da hat einfach so Lobster. Hi! Ich habe gar nicht gewusst, dass es gibt. Servus. Es ist so ein blauer Seiten. So, da haben überall nur. Da haben überall nur so rote. Ist so blau dann Seiten. Falls ihr euch da auskennt. Da ist mir natürlich gefallen, wenn es in den Kommentaren schaut. Kann man denn irgendwie? Was ist jetzt vielleicht dumm? Kann man den in einen Eimer nehmen? Ja! Hummer-Eimer! Geil! Den nehmen wir auf alle Fälle mit. Weil der glaube ich, der kann sogar selten sein. So, wir brauchen auf alle Fälle ein Korallenriff. Weil wir brauchen einen Seegurken. Und deswegen würde ich sagen, schauen wir jetzt mal da schnell am Meer, ob da irgendwo so ein Korallenriff ist. Das wäre natürlich wirklich geil. Also Wal, hi Wal. Ah, da ist ein Shipwreck. Ich war noch nie ein Shipwreck looter, glaube ich. Nur da einmal gehen. Okay, und schauen wir, dass wir das auskennen. Oh hi, da ist ja so ein Orca. Hi. Und da herum ist jetzt nochmal da auch noch was, ja. Ja, da.
Schatzkarte, ui, geil. Und noch ein Kompass. Schatzkarte ist geil, lustig die Schatzkarte auch gleich noch lupen. Wir sehen ja eh auf der Map, wo ungefähr unser Dorf ist. Gut. Ah, ich habe noch einen Effekt. Macht des Orcas. Was hilft mir das? Gut. Da hinten ist ein Schatzprogramm. Hi Orca. Das ist ja richtig cool. Macht des Orcas. Nur ich weiß leider nicht, was mir das bringt. Falls ihr euch da auskennt, natürlich gern wieder in Kommentare. Das hat mich natürlich riesig freuen. So. Da ist der Schatzprogramm. Wo? Ah, nur weiter der Vierer. Mhm. Muss jetzt ziemlich schnell die Karten weg da. Ich glaube, ich weiß nicht mehr, wie es genau war, aber normal bei den Chunk-Koordinaten. Normal muss das da so ausschauen. Und jetzt halt einfach da so ein. Hol mal einmal halt mal. Oh mein Gott. Ich suche jetzt auf alle Fälle da die Schatzkiste. Normal ist es ja, wenn man da F3 hat, wo die Chunk-Koordinaten. Ich weiß auch nicht, ob das so. Warte, wo steht denn das? Ich kenne mir überhaupt nicht aus. Die Chunk-Koordinaten 9, 9. Aber ich weiß das, ich kenne mich da echt nicht aus. Oh gut, dann müssen wir es jetzt einfach auf die gute alte Art machen. Und wenn wir uns jetzt mehr Schaufel holen. Was ist das überhaupt für Holz? Und da ist er schon. Und TNT, Diamanten und ein Herz des Meeres, gell? Endlich ein bisschen lesen. Ich muss jetzt mal kurz ein bisschen mein Scheiß zeigen. Was ich wirklich nicht brauche, wegwerfen. Die brauche ich eigentlich nicht. Guten Kompass, weiß nicht, ob ich den noch brauche. Papier brauche ich eigentlich nicht. Geil, aber dass da 2 Dias drin waren. Sonst die Prismarinscherben. Auf alle Fälle auch noch mitnehmen. Da das Eisen, auch wirklich wichtig. Und das Gold brauchen wir auch noch, weil wir brauchen die besonderen Rails. Gut. Dann, da ich ja schon sagen, machen wir uns jetzt auf den Weg. Wir brauchen im Prinzip die Schatzkarte eigentlich nicht mehr. Die können wir eigentlich da lassen. Gut. Dann würde ich sagen, machen wir uns jetzt auf den Weg heim. Mit der normalen Map halt. So Leute, gleich haben wir daheim, gibt es euch das für viel Creeper da haben, ich muss jetzt wirklich schauen, dass ich da nicht noch in einen reinrenne. Wieder. Und dann können wir eigentlich schon gleich mit dem Bau von unserer Wollfarm anfangen. Dann haben wir ja da hinten schon ein paar Schafe gehabt, aber ich möchte eine vollautomatische Wollfarm machen, einfach weil es cooler ist. Und ja.
haben unsere Schafe. Und jetzt lege ich mir erst, ja, Schlupfer werde ich mir nicht mehr legen können, aber jetzt lagere ich erst einmal mein Zeug alles rein. Und dann, oder oben ist noch einer. Ja, geil, dann lassen wir es einfach da stehen. Dann werde ich schon mal anfangen. Wir brauchen Cobblestone. Dann brauchen wir Redstone. Gut. Dann muss ich am Anfang erst einmal eine Lode craften. Lode, die craftet dann zusammen mit dem Trichter, zack. Dann brauchen wir Rails und Powered Rails, aber ich kenne mich da gerade nicht so aus, wie man die craftet. Schiene heißen die auf Deutsch. Oder egal, warte mal, die war da irgendwie so oder so. Oder so. Ah ja, das waren normale Schienen und Powered Rails waren die dann mit Gold. Jetzt habe ich mal Gold auf sie eingelagert da hinten. Da brauchen wir nämlich auch Powered Rails. Weil ich könnte das natürlich so machen, dass jetzt einzeln eingelagert wird, das dauert aber viel zu viel kosten. Und ich möchte es eigentlich schon stylischer machen mit Redstone. Dass das hin und her fährt, die Schiene. Gut. Das wäre dann irgendwie so sein, dann zack, zack und in der Mitte noch Redstone. Oder oben Redstone. Unten Redstone. Keine Ahnung, ich kenne mich gerade nicht aus. Warum gibt's ja, warum ist ja das Craft? Warum ist ja das Craft? Entschuldigung, gleich. Warum ist ja das? Ah, sag! Warum ist denn das Crafting-System so kacke da? Gut, wir brauchen auf jeden Fall noch einen Beobachter. Da brauchen wir eigentlich auch gleich mehr. Machen wir mit 3. Dann brauchen wir noch 3 Spender. Machen wir 4. Dann brauchen wir noch Powered Rails. Warte, gleich los für mich schnell googeln. Ah ja, moin. Gut. Danke Google. Gott sei Dank leben wir in heutigen, in sicher nicht geiler Zeiten heutzutage. Das ist einfach wunderbar. Das heißt, ich war eigentlich schon richtig, wir brauchen so. Dann da ein Stick und da rund ein Redstone. Und dann haben wir unsere 6 Antriebsschienen. Und dann brauchen wir noch normale Schienen auch. Und dann nehmen wir auch nochmal so viel. Gut. Und dann können wir mal jetzt rings, dann können wir eigentlich schon mit dem Bau anfangen. Genau. Zack, zack, zack. Ich hätte gesagt, wir bauen die da her. Da hinten. Da ist jetzt zwar ein bisschen ein Wasser, aber das können wir schnell terraformen. Da haben wir einfach mal da ein bisschen was weggeräumt. Und dann einfach und zack. So, dann fahren wir ganz einfach an. Die Schafe ich dann einfach später. Fahren wir ganz einfach an. Und zwar nehmen wir unseren Beobachter und bauen wir den da hier. Ups, ja, komplett verkackt. Und zwar bauen wir den da so hier. Eigentlich muss er in die andere Richtung zeigen, das ist so. Genau. Dann brauchen wir unser Redstone, das kommt da auf. Und dann unseren Spender, der kommt da auf. Ich hoffe wirklich, dass ich das richtig nochmal habe, weil ich verwechsel normal immer Spender und das andere, also Spender und wie heißt das, Auswurfsblock.
Also, aber ich glaube jetzt gerade, wenn ich es richtig gemacht. Ich hoffe, dass ich es richtig gemacht habe. Wenn nicht, habt ihr jetzt von mir die Erlaubnis, das könnt ihr mir in die Kommentare gerne zusammenscheißen. Aber übertreibt es nicht. Gut. Gut. Und gehen wir da so. Ja. Da können wir eigentlich dann auch was Geiles bauen. Okay. Dann bauen wir jetzt das Ganze noch im Abstand da. Da muss jetzt dann eigentlich irgendein Block her. Dazu nehmen wir schon irgendeinen schönen Block. Nehmen wir schnell mal Holz. Das heißt, wir bauen den Baum schnell ab. Bauen wir aber gerade zur Hälfte ab. Normal darf man das nicht, das ist Minecraft-Gesetz, ich bin gerade einfach zu faul. Das heißt, ich werde das dann später in der Timelapse den kompletten abbauen, also keine Angst. Gut. Dann baut man dort so Blöcke. Zack, zack. Und da noch. Und da baut man eigentlich noch zu. Gut. Dann brauche ich jetzt einmal ein freiwilliges Schaf und ich brauche noch eine Weizen. Oder ich brauche am besten alleine, weil dann kann ich gerade eins mitnehmen. Das ist, glaube ich, gescheiter. Und dann können wir gleich mal testen, ob unser Ding da funktioniert. Dann brauchen wir mal alleine. Haben wir wieder eine? Natürlich nicht. Okay. Das heißt, es wird jetzt ein bisschen eine Hauruck-Aktion. Aber mei. Schaf hat jetzt auch nicht so wertvoll, dass ich jetzt nicht einfach alle nehmen kann. Gut. Dann nehmen wir jetzt ein bisschen Weizen. Zack. Dann. Oh, zack. Oder ich nehme es einfach da mit uns. Geht's da auf. Okay, bitte da eine. Bitte geh da eine. Du sollst da einige. Oh na. Bitte geht's da eine. Bitte. Ja. Einer nur. Ja. Oida, das wird jetzt ein Krampf, ich sag's euch. Leid! Ja. Ja, genau. Gut. Ja, wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Das Schaf ist jetzt da drin. Und eigentlich müsste ich mich nicht pennen gehen. Gut. Ich gehe schnell schlafen da. Da haben überall Schaf. Ich keine Ahnung, wie viel Versuche ich jetzt da braucht haben, aber irgendwie haben wir es geschafft. In dem Tutorial hat es auf alle Fälle leichter ausgeschaut, das kann ich sagen. Und wir haben da sogar die vom Villager House verlassen, mein Gott. Jetzt sind sogar noch Monster in der Nähe. Also wunderbar. Gut. Ach Mann. Ich möchte doch gerade schlafen. Wo haben denn jetzt da Monster? Gut. Dann können wir eigentlich dann gleich mal testen, ob unser Farm funktioniert, aber wir haben noch nicht mal gescheit fertig mit dem Bauen. Jawohl, endlich kann ich schlafen. Das ist super. In der Zeit, wo ich da schlafe, Wahnsinn, jetzt habe ich 40 Minuten in der Aufnahme und habe eigentlich noch gefühlt nichts gemacht. Gut, in der Zeit, wo ich da die Farm baue, könnt ihr natürlich gerne ein Like und ein Abo da lassen. Hat mich riesig freuen. Ich habe noch einiges vor in dem Projekt, mit der Rolle in dem Projekt, und da hat mich natürlich auch immer gefreut, wenn es mir da ein bisschen Support. Ja. Gut. Dann fahren wir einfach mal an, placen wir da eine Schiene, dann nehmen wir da, zack, zack, und dann so. Wir brauchen eigentlich nur zwei. Nehmen wir die Fackel, können wir die Fackel über da hinten placen. Und es kann sein, dass einfach durchfährt. Genau. Dann nehmen wir ein paar normale Schienen. Und warte, wir haben ja eine Schaufel. Dann nehmen wir die her. Gut.
Dann baue ich jetzt nämlich nicht den Zaun da ab, weil dann, bevor das die ganzen Schafte vorrennen, müssen die schon noch nicht einfangen. Wie gesagt, ich baue jetzt mit 3 oder 4 Farmen, die wo alle ungefähr genauso ausschauen wie die. So, und dann einfach nur noch so. Zack. Und dann haben es wirklich falsch gemacht. Oh! Der macht es der von kein Spender sein. Der droppt wirklich eine Schere. Oh mein Gott. Oh. Aber Auswurfblöcke oder was? Das Penser? Das anders? Also ich check das aber nie. Nehmen wir zumindest unser Trichterlader her. Da brauchst du noch eine Antriebsschiene. Zack. Gut. Und dann muss das wirklich der andere Block sein. Also, dass ich das nie check. Gut, dann müssen wir uns erst einmal ein paar Bögen machen. Da ist einer. Das war der dann da. 8 Blöcke da Redstone Staub. Und da so. Na. Spender ist das. Das ist ein Werfer. Ist es dann ein Werfer anders? Wenn jetzt nämlich ein Werfer eine Schere gibt, zack, und dem dann, das geht. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Warum? Warum kann ich mir das nie merken? Nie. Oh. Gut, da muss ich jetzt irgendwie schauen, dass ich da den durch einen Werfer austausche. So, dann tue ich in den Werfer, kommt jetzt da eine Schere rein. Und dann tue ich das einmal in die Scheren. Da muss ich aber warten, bis das alles nachwächst. Gut. Und normal müsste dann da müsste man eigentlich noch was umbauen. Das heißt, wir brauchen noch einen Block. Ey, halt ist der Grind zu real. Und wenn es den Grind genauso fühlt wie ich. Der hat schon mein ganzes Zeit mitgenommen, oder? Wenn es den Grind genauso fühlt wie ich, dass wir natürlich freuen, wenn es ein Like und ein Abo da lassen darf. Gut. Wir müssen jetzt also schauen, dass wir noch 2 Bögen kriegen. Das würde ich am besten einfach über einen Fletcher machen. Da haben wir bestimmt noch irgendwo bei Emeralds umeinander liegen. Jo! Er hat gerade den Spinner gemacht. Die wollte ich gerade kriegen, ja. Was ich auch unbedingt noch schnell schauen muss. Ich glaube zwar nicht, weil ob das stimmt, aber es war eigentlich logisch. Ich brauche für die nächste Folge grünen Farbstoff. Aber den kann man, soweit ich weiß, ja nicht einfach mischen, oder? Na, geht nicht. Warum eigentlich nicht? Das ergab voll mehr Sinn. So, jeder weiß doch, dass Grün und Blau, das Gelb und Blau miteinander. Das Gelb und Blau miteinander grün ergehen, oder? Gut. Dann
wie gesagt, muss ich noch schnell schauen, dass ich 2 so Bögen krieg. Ich muss so und so das ganze Dorf einmal noch reparieren, beziehungsweise, keine Ahnung, mal schöner machen. Das möchte ich auch in den nächsten Folgen mal machen. Ich habe so viele Pläne, Leute, das glaubst du das gar nicht. Dann da sagen wir uns mal schnell ein paar Sticks. Und dann traden wir uns mal schnell da von dem Brie. Dafür braucht der, zack, für einen Bogen. Dann haben wir unsere Scheren auch noch, die wir brauchen. Und dann können wir endlich anfangen, dass die Farm endlich mal ins Laufen kommt. Es ist ja wirklich nicht mehr schön zum Reden. Dann müssen wir einfach bloß warten. Da ist jetzt eine Zeigerin. Dann müssen wir einfach bloß warten, bis der Typ wieder das Futtern anfängt. Das heißt, da brauchen wir noch mehr Schere. Gut. Den Kumpel können wir dann auch mal färben. Ah, seht ihr, der ist instant da wieder. Ja. Wie nennt man das? Geschert worden, ja, gescheren. Das ist mir nicht eingefallen. Und der auch. Also, endlich, Leute, es funktioniert. Das ist wirklich gut. Und dann haben wir da auch unsere wunderbare Schaffarm. Also, Leute, dann haben wir jetzt endlich wieder mal ein bisschen Zeit geschwind. In der Folge haben wir dann auch sogar einen Schatz gefunden, was mich eigentlich echt gefreut hat. Gut. Dann haben wir unsere Schaffarm gebaut. Und dann, Leute, erwartet euch nächste Folge dann noch etwas ganz krass. Und zwar möchte ich an die Seiten da vom Villager Haus, wenn es hinpasst, wenn nicht, dann bauen wir es einfach da hinten irgendwo hin. Möchte ich das gute alte Minecraft mit Moor Logo hinter bauen. Und dafür brauchen wir auf jeden Fall farbige Wolle. Die brauchen wir auch noch in schwarz. Das heißt, wir müssen noch schnell den schwarzen Farbstoff holen, den habe ich hoffentlich mitgenommen haben. Aber natürlich nicht, vielleicht in meinem Haus. Wir brauchen einen braunen Farbstoff. Den kann ich eigentlich aber von dem Schaf da nehmen. Das ist voll wichtig, das ist richtig wichtig. Weil sonst hätte ich Cocoa Beans farmen müssen. Wir würden uns auf alle Fälle das Schaf schnell holen. Das Schaf. Und wenn wir das in der Oder nicht da. Gut, Leute, während ihr da hinten vor, könnt ihr schon mal ein Like und ein Abo da lassen. Das hat mich wie immer riesig freuen. Ich habe nicht echt viel Mühe in die Folge eingeschickt. Ich bin jetzt in der Stunde der Aufnahme. Was sagst du? Was? Ja, er hat mir gerade erzählt, dass nur 2% von euch einen Kanal abonniert haben von den Zuschauern. Das finde ich eigentlich echt schlimm. Leute, was ist los mit euch? Auf alle Fälle, wenn ihr zu die coolen Kinder kehren möchtet, dann darf ich euch natürlich empfehlen, Lust zur Like da. Und abonniert den Kanal, um sicherne, hochqualitativen Videos wird diese Folge, diese massive Grind-Folge nicht zum Verpassen. Gut, wie zum Henker schaffen wir jetzt das, wie zum Henker schaffen wir jetzt das, dass wir den braunen Schafjungen da reinbringen. Gut, nehmen wir noch schnell was mit. Ich weiß schon, heute läuft nix so, wie es sich gehört. Heute bin ich einfach nur anders verwirrt. So, du hast hoffentlich keine Färbung, ja. Kommen wir wieder her. Und dann kommst du mal her. Sag, nicht du. Nicht du. Bitte nicht. Geh du da weg. Du kommst da einer. Dann brauchen wir da das. Zack, Zaun.
Und dann haben wir unsere braune Wolle, ja. Jawohl, wir haben unsere braune Wolle. Das ist so wichtig gerade. Es ist so wichtig. Sonst hätte ich jetzt wirklich auf stundenlange Suche nach einem Dschungel gehen müssen. Gut. Und dann geht dahinter blaue Wolle, weiße Wolle, jawohl. Das heißt, wir brauchen nur noch grünen Farbstoff. Den wo wir irgendwo dann noch entweder durch einen Kaktus oder halt irgendwie hellgrüne Wolle durch ein Korallenriff, durch Seegurken finden. Gut, Leute. Wenn euch die Folge gefallen hat, lasst ein Like und ein Abo da. Das würde mich riesig freuen. Und jetzt verabschiede ich mich einfach von euch. Habt noch einen schönen Tag. Wenn es euch genauso geht wie mir und ihr seid ein bisschen krank, natürlich gute Besserung. Und wir sehen uns nächste Folge wieder. Bleibt flauschig bis dahin und ciao. Du schubst deinen Freund nach oben. Hey! Dir jetzt, du Gicht. Ja, was der für Augenglück? Gib euch das. Gleich die da aussetzt.